Hallo zusammen. Heute kannst du mich auf meinen letzten Tag auf meinem Camino begleiten. Ich laufe heute in Muxia ein und damit ist mein Jakobsweg erstmal beendet. Aber bei Muxia möchte ich auch noch eine schöne Wanderung machen und dann nehme ich dich natürlich auch mit. Ich bin schon gespannt, was der Weg heute so für mich zu bieten hat und ich freue mich schon sehr. Ich hatte darüber nachgedacht, das letzte Stück auf dem Jakobsweg an der Küste entlang zu gehen. Aber die Kilometerdifferenz ist einfach zu groß und von den Höhenmetern ist das mir auch zu viel. Ich hätte dann statt 14 23 Kilometer und hätte 800 Höhenmeter und das packe ich echt nicht. Aus dem Grund habe ich beschlossen, heute einfach einen gemütlichen Tag zu machen und den Camino nochmal voll in mich aufzusaugen. Und der Vorteil, wenn ich auf dem normalen Weg bleibe, ist halt auch, dass ich da eine viel bessere Versorgung habe. Die wäre an der Küste wahrscheinlich nicht gegeben. Ansonsten bin ich heute wieder sehr spät gestartet. Ich habe bis 8 Uhr geschlafen und jetzt ist es so kurz nach 9 und das ist für mich perfekt. Die ersten 8,5, 9 Kilometer geht es heute fast nur bergauf. Also gehe ich schon langsam und teile mir meine Kräfte ein, weil sonst sind meine Beine zu müde. Aber es geht sehr gemütlich bergauf. Also es sind nur so 320 Höhenmeter, die ich hoch muss. Also immer mal eine gerade Strecke, dann wieder hoch, gerade Strecke hoch und so weiter. Da vorne ist ein Kuhtrieb. Jetzt lege ich einen Zahn zu, weil ich will die aus der Nähe sehen. Darauf habe ich schon die ganze Zeit gewartet. Ich hoffe, da kommen noch einige. Oh ja, das ist eine ganze Meute. Hier Linda. Also die letzten Kühe hatte ich noch aus der Nähe erwischt. Ich freue mich so, dass ich das nun auch mal live sehen konnte. So cool, dass ich jetzt an meinem letzten Tag auf dem Camino doch noch einen Kuhtrieb gesehen habe. Damit habe ich gar nicht gerechnet. Und ich habe jetzt auch wieder ein Plätzchen für meine Matepause gefunden. Irgendwie findet man immer irgendwelche Steine, auf die man sich setzen kann, um Mate zu trinken. Und so im Wald mit dem Vogelgezwitscher ist das schon schön. Meine Matepause in der Natur hat wieder richtig gut getan. Und ich hatte zwischendrin auch eine nette Unterhaltung mit einem Franzosen. Mit dem habe ich mich heute Morgen schon in der Unterkunft unterhalten. Der wollte eigentlich den Küstenweg gehen und hat dann aber mit irgendwelchen Leuten gesprochen, die ihm auch sagten, dass der Weg ziemlich kompliziert ist an der Küste und ihm davon abgeraten haben. Deswegen geht er jetzt auch den normalen Weg und vielleicht weicht er später nochmal an die Küste aus. Aber für mich ist das jetzt nochmal eine Bestätigung, dass ich die richtige Wegvariante gewählt habe. Und ja, ich genieße jetzt noch meinen letzten Tag. Hier gibt es mal wieder Werbung für Taxis.
Aber darauf möchte ich nicht zurückreisen. Ich bin ehrlich gesagt stolz, dass ich den kompletten Camino zu Fuß zurückgelegt habe, nie auf irgendwelche anderen Transportmöglichkeiten ausgewichen bin. Das Einzige war dann, als ich in Finisterre beim 0-0-Punkt war, den Rückweg bin ich ja getrampt, weil es dann dunkel war und es mir zu gefährlich war. Und ja, für mich ist es so richtig. Selbst an meinem zweiten Tag auf der Espiritual-Route habe ich durchgezogen, obwohl ich da ja so ein bisschen mit Wadenkrämpfen beim Laufen zu kämpfen hatte. Und nach einer Pause ging es dann aber. Ich war zwar total erschlagen, als ich angekommen bin, aber trotzdem war ich stolz, es geschafft zu haben. Und ich weiß, dass ich weitergehen kann, als mein Körper mir manchmal signalisiert. Aber trotzdem habe ich auf diesem Camino darauf geachtet, das nicht auszureizen und habe die Etappen, wenn es möglich war, kürzer gewählt, um einfach mich wohlzufühlen und zu schauen, dass es mir gut geht. Und das ist für mich auch ein wichtiges Learning auf dem Camino. Auf meinem ersten Camino habe ich ziemlich durchgezogen, hatte starke Schmerzen aufgrund der Blasen und habe aber trotzdem meistens meine 20 Kilometer gemacht, obwohl ich am Ende meistens nur noch gehumpelt bin. Und dieser Camino war viel entspannter, weil ich einfach mehr auf meine Bedürfnisse geachtet habe. Und ja, das ist auch im Alltag wichtig. Und deswegen will ich das mit in den Alltag nehmen. Mir ist auch inzwischen bewusst, dass ich bei meinem ersten Camino nicht darauf geachtet habe, weil ich das mein ganzes Leben gemacht habe. Also eigentlich immer über meine eigenen Grenzen hinausgegangen bin und zwar funktioniert habe und meine Ziele sozusagen erreicht, aber beim Camino war es auf Kosten vom Spaß im Leben. Ja, jetzt habe ich die Depressionen am Hals, sag ich mal, weil ich nicht gut auf mich geachtet habe und deswegen möchte ich es einfach in Zukunft besser machen und dieses Learning mitnehmen. So, ich komme in einen Ort, mal gucken, ob es hier was zu essen gibt. Ansonsten habe ich noch meine Müsli-Riegel. So, hier scheint es nichts zu geben laut Google. Aber mir wurde in einer halben Stunde Laufzeit etwas angezeigt. Das heißt irgendwas mit Camino, Bar Camino. Mal gucken, ob ich da direkt dran vorbeikomme. Wir werden sehen. So, hier geht es ganz schön steil rauf. Hallo, hallo. Oh, Popocito. Ja, hallo. Ja, du bist ein Hübscher. Du bist ein Hübscher, ja, und ein Lieber. Hm? Bye. Bye. Wow, guck dir diese Bäume an.
Okay, hier in diesem Ort sollte es was zu essen geben. Und da werde ich mir mein spätes Frühstück oder fast schon Mittagessen gönnen. So, ich habe jetzt ziemlich lange Pause gemacht, weil sich einige nette Unterhaltungen ergeben haben. Ich habe auch den Amerikaner von gestern wieder getroffen und viele neue Leute. Und ja, jetzt geht es ganz entspannt weiter. Es sind nur noch 8 Kilometer sowas. Also super entspannt. Nach meiner Pause bin ich jetzt irgendwie richtig müde und erschlagen. Deswegen bin ich gerade ein bisschen redevoll. So, jetzt geht es eigentlich nur noch bergab. Jetzt wird es entspannt. Und es geht bergab, bergab, bergab. Es geht immer noch bergab und ich freue mich schon auf das letzte Stück. Das führt nämlich an der Küste entlang. Das wird mit Sicherheit sehr malerisch und ich bin gerade ein bisschen in Gedanken versunken. Ich weiß nicht, ob es die Müdigkeit nach dem großen Sandwich ist oder einfach das Wissen, dass meine Pilgerreise heute sozusagen endet. Ich habe zwar noch ein paar Tage Urlaub, aber ja, eben keine Pilgerreise mehr. Von daher bin ich jetzt einfach ein bisschen in meinen Gedanken und zwischendurch ein paar Highlights zeige ich dir natürlich trotzdem. Dennoch liegt der Fokus jetzt einfach auf mir selbst. Wow, was ist das zum Ende nochmal für ein Märchenwald? Durch die Bäume kann ich das Meer schon sehen. Das heißt, ich bin bald wieder an der Küste. Juhu! So, das letzte Stück geht jetzt am Meer entlang. Oh, das sind schon die ersten Häuser.
Das heißt, ich bin angekommen. Ich werde jetzt erstmal einchecken und mir dann meine Muxiana abholen. Ich glaube, das Tourismusbüro macht erst um 16:30 Uhr wieder auf, deswegen habe ich ein bisschen Zeit. Das heißt, ich ruhe mich noch ein bisschen aus, dann hole ich mir meine Muxiana und dann gucke ich mal, wie der Tag so endet. So, meine Muxiana habe ich jetzt auch abgeholt und hiermit beende ich das Video für heute. Es war wie gesagt mein letzter Tag auf dem Jakobsweg. Die nächsten Tage werde ich mir auf jeden Fall noch ein bisschen die Stadt anschauen und auch den Sonnenaufgang, aber ich denke, dass ich darüber ein extra Video machen werde, genauso wie über die Wanderung zum Rio Negro von hier. Ich hoffe, mein Video hat dir gefallen. Wenn ja, gib mir gerne einen Daumen nach oben, hinterlasse mir einen Kommentar und wenn du meinen weiteren Aufenthalt in Muxia nicht verpassen willst, abonniere meinen Kanal. Liebe Grüße und bis bald. Ciao!